Wer von euch da draussen kennt eigentlich noch Globi? Also ich sag euch, früher die Bücher, Hörbücher, alles drumherum, hat mein Leben einfach, es ist schön gewesen. Ich komme aber auch von einer Zeit, wo Globi irgendwann einmal ein Schimpfwort geworden ist. Ey, du bist nur ein Globi, Mann, was läuft mit dir falsch? Ich sag euch, die Stimme ist einfach legendär. Wer hat die Stimme? Gestern random im Stream da auf TikTok einfach plötzlich Globi am Laufen gewesen und ich habe Flashbacks bekommen. Globi bei der Polizei, Globi dort, Globi da. Oh, der Globi hat alles können kostenlos machen, Mann. Wirklich, das ist so geil gewesen, weil du hast durch Globi hast einfach so Jobs kennengelernt oder einfach so ein bisschen mäßig die Schweiz noch ein bisschen besser kennengelernt damals. Wir haben ja auch einen Globi in Real Life, der Peter Bolliger. Der Peter so oder so, eine Riesenlegende. Bro, er ist einfach Globi 2.0, nur ein bisschen blau anstreichen, schwarzes Käppli und nachher Fidibum. Fidibus habe ich wollen sagen, nicht Fidibum. Alter, what the fuck? Aber ganz ehrlich, hat es irgendwie auch noch so einen Film oder so einen Spielfilm gegeben vom Globi? Oder bin ich da falsch? Ich sage mir immer das Juhu oder so in dieser Stimme. Ich habe die Stimme nicht einmal, die ist so legendär. Mal, das ist wie ASMR gewesen, einfach nur.